Eins. Bist du dran? Jawohl. Na, da kommt wieder da, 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 da. Bevor du runtergehst, gell? Wieder Schub. Jetzt fast alles richtig. Jetzt wieder ich. Jetzt hin und her. Jawohl, und jetzt oben dreimal. Da, da, da. Dreimal. Na, da. Und oben. Jawohl. Nochmal ich. Siehst, am Anfang ist ein paar Mal da und am Schluss ist ein paar Mal da, gell? Und dann dazwischen ist hin und her. Hin und her und eins, zwei, drei und Schluss. Jetzt dreimal. Nochmal. Und Schluss. Super.